Ja, liebe Freunde vom gepflegten Planeten begrünen, eigentlich wollte ich ja noch ein bisschen egomässig Zeug machen. Was passiert? Ich laufe da zurück und es hat tatsächlich eine sauende Ratte im Käfig. Jetzt schnappen wir uns das. Oh, okay, ich kann zwei Säue fangen. Ein schönes Schwein. Ich brauche zwei für Nachwuchs, das macht eh noch durchaus Sinn. Und bei der Ratte weiss ich gar nicht, ob die wird, aber die Schweine auf jeden Fall. Also, ich meine, es geht nicht über Speck. Und Schweinefutter habe ich aber nicht. Jetzt weiss ich gar nicht, wie das funktioniert. Ich schmeiße das gute Schwein. Muss ich das jetzt? Yeah! Und wieso ist es rot? Kann ich die Ratte auch reinschmeißen? Okay. Warte, das war Rattenfutter haben. Ich probiere es mal aus. Kann ich das? Aha. Ah, cool, okay. Dann machen wir doch noch ein Schweinefutter. Oh je. Aber ich fürchte, das habe ich gar nicht. Was haben wir gesagt, braucht für Schweinefutter? Ich glaube, Rüben. Rüben hätte ich zwei. Ich kann mir zweifeln, ob das langt. Schweinefutter. Nein, es langt genau. Cool. 5 Säcke. 5 Säcke. Was braucht es zum Sack machen? Fadenmesserstoff. Ich glaube, das Schwein hat alles. Okay, also. Schwein durchheben, Futter ist on the way. Nicht, der. Tierzucht, Schweinefutter, frisches, grünes Gras. Sack und der Rübe. So. Zack. Sehr schön. Wenn dem von das zweite Schwein hat, dann wird sich das wohl vermehren. Sofern es noch lebt. Das lebt noch. So. Kann man ja mehrere austeilen, oder? So. Dann nehmen wir mit. Und ja, komm, einfach, wie es komplett, würde ich sagen, machen wir noch. Ja, Schwein, jetzt ist auch. Oh, der Ding ist da. Schweine, du darfst jetzt einfach nicht zu viel fressen. Weil es geht noch einen Moment, bis es da Nachschub gibt. Es geht echt noch einen Moment. Eigentlich müssen wir mehr pflanzen von denen. Aber ich habe keine Ahnung, ob das genug ist. Genauso mit denen. Schwierig zu sagen, wie viel das man braucht. Weil eigentlich habe ich mehr als genug Baumwolle, oder? Echt am Überlegen, ob eins Feld Baumwolle langt. Und eins Feld Kaffee irgendwie so. Ich probiere es mal aus. Wobei, Kaffee ist ja eigentlich voll. Überhaupt nicht wichtig, oder? Ich meine, das einzige Mal, wenn es sinnvoll wäre, ist, wenn man in die Mine geht. Ich weiss nicht, es ist jetzt gerade ein bisschen schwierig zu beurteilen. Aber es ist jetzt auch nicht gerade so super wichtig. Also, dann gehen wir jetzt mal pennen. Morgen gibt es Rattenfutter. Vorher gibt es noch einen Thymian-Tee, Mais und dann ab ins Nest. Ich sehe das Eichhörnchen. Eichhörnchen, ui! Ich finde es nicht, dass die da so brav rumstehen. Oh, Fell. Sonst noch eins? Nein, Lurch haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Bräuchte ich wieder mal einen. Okay. Der Rest weiss im Moment echt noch nicht. Was wir das ist das alles, was wir jetzt anbauen. Eigentlich müsste das so Mais lange, weil so viel Mais ist ja gar nicht. Wäre da immer wieder irgendetwas anderes zum Mampfen. Schwierig zu sagen. Schwierig zu sagen. So. Da haben wir schon das Eichhörnchen, das wir fressen können. Na gut, also jetzt brauchen wir noch Rattenfutter. Ratte. Ratte braucht Mais und Trockenes. Nehmen wir noch den Rest, den wir haben. Dann können wir noch ein bisschen Tee machen. Und vermutlich einen Sack. Ein Sack muss man ja nicht so viel machen, und die kommt ja wieder retour. Aber ja gut, ich meine, ich habe eh keine Wahl, ich muss einfach ausprobieren und dann schauen, wie es kommt. Das passt schon. Aber was pflanzt sich jetzt da an? Weiß ich mal einfach nicht. Ich weiß nicht. Egal. So, mit dem Rattenfutter verteilen, damit es vielleicht nicht sterben muss. Okay. Dann haben die da mal genug zu fressen. Wie sieht's aus mit Dünger? 8 Stück. Ja. Ist jetzt nicht grad so berauschend, aber dennoch will ich da jetzt... Das eigentlich schon lange vor kann, aussen nachher Bäume umpflanzen. Die können wir gut Gewissen wegmachen, das ist jetzt wirklich alles grün. Die lassen wir noch ein bisschen. Gehen wir ein bisschen systematisch vor. Der hat noch Geblubber. Da brauche ich mit Sicherheit einen. Also das würde jetzt eigentlich wirklich genau die, das, die, weißt du, ich lasse jetzt einfach mal stehen, das nimmt mich wirklich Wunder. Ob der grün kommt, wo die da, hat er auch grün gemacht. Weiß nicht. Was auch komisch ist, die blauen Pilze vergammeln nicht, oder? Nö. Wahrscheinlich, weil sie so mutiert sind. Krasse Mutantenpilze. Aber die kann ich wahrscheinlich wegschmeißen. Ich glaub, von denen habe ich nicht zu viel. Da. Mal, ich mach da auch noch einen. Machen wir da mal so einen Cut. So, dass ich beide Richtungen mich vorarbeiten tun. So. 6 Bäume können wir noch machen. Dann ist schon wieder mal mein altbekanntes Düngerproblem. Ja, dann lassen wir noch ein bisschen. Die können sich halt auch noch ein bisschen ausgrünen. Den nicht, den machen wir weg. Es gibt mega viele rote Pilze. So. Also ist gut, wenn das vergammelt. Freut sich da mein Komposthaufen drüber. Irgendwie wie die Verwaltung von dieser Farm immer aufwendiger. Bis jetzt war jetzt die ganze Pflanzenfarm gewesen, Dünger herstellen. Und jetzt kommt noch das ganze Tierzeug dazu. Den kann ich auch. Es wird langsam zum Farmsimulator. Pilz, Pilz, Pilz. Das lassen wir alles vergammeln. Gut, vielleicht Pilz muss ich Champignon könnten vielleicht mal noch machen für ein Pilzsüppchen. Schatz, die blauen nicht vergammelt, das gibt auch gut Dünger. Ich glaube, ich baue noch ein zweites Gehege. Noch eins für die Ratten. Den Rest lasse ich da stehen. Jetzt sind wir da schon fertig. Wie viele Samen haben wir? 3, 5. Das ist ja perfekt. Ja, passt. Dann bauen wir jetzt noch 5 Bäume rundherum. Einmal da. Da speichern unbedingt, wenn wir da so riskante Sachen machen. Aber da innen wäre natürlich schon cool. 3. 4 und der andere geht noch dort rein. Ja, das ist schön, dann geht das hier auch ein bisschen vorwärts. Machen wir da Ulme. Ich weiß immer noch nicht genau, was macht. Also, ich weiß, ist Zypressen, das sind die, die Pilze machen. Aber ich glaube, die Ulmen sind auch die Guten. Ich glaube, die machen einfach so Nutzpflanzen wie Thymian. Sehr schön. Also, dann haben wir das. Machen wir noch ein bisschen Bäume weg. Das ist die, wo ich gefahrlos ankomme. Dort ist auch noch sehr gut. Mal, das sieht doch langsam richtig cool aus. Ich könnte meinen, macht doch da unten noch zusätzliche Keg. So um den Schrank herum, genau. Es gibt ja... Was gibt's noch? Hühner? Also drei Kege würde ich wahrscheinlich brauchen. Ich weiß nicht, ob es noch etwas Viertes gibt. So. Also das sind die fünf, die ich im Moment anbaue. Wobei, Kaffee habe ich gerade keinen, aber komm, Kaffee können wir noch mal machen. Machen wir noch den Kaffee. Platz haben wir ja. Ding. Und dann schauen wir, was wir da unten machen, je nachdem, was Not am Mann ist. Warte mal, Steckrüben sind... Nein, Bohnen sind Soja, oder? Steckrüben Ratten. Oder Mais. Oder Bohnen sind... Ich muss nachher nochmal schnell schauen, was das ist. Also die vergammeln nicht. Das heisst, die kommen hier in Abfalleimer. Oh. Heute haben wir wirklich genug. Die lassen wir dann vergammeln. Die dürfen auch gerne vergammeln. Das soll doch ein bisschen kochen. Ausgezeichnet. Ein Kaffeebohnenrösti, wie macht denn das? Da komm, oder? Ah, Kamillentee tatsächlich. Jetzt sollte man ausprobieren, was der genau macht. Das heisst, ich nehme doch da Kamille einfach mal raus. Nein, ich schmeiße gerade die, damit ich da... Ah, es ist gerade zu weit. So. Einen Mörser brauchst du, okay. Und vielleicht hat es die gleiche Funktion wie der Thymian-Tee, sehen wir nachher gerade. Also, ich denke, ich will jetzt da wirklich noch ein bisschen... Dünger machen müssen. Beziehungsweise geröstete Kaffeebohnen. Hühner, Bohnen, Ratten und Steckrüben, okay. Wo machen wir geröstete? Beim Metzgerblock macht die überhaupt keinen Sinn. Nee, das muss doch da sein. Ach, das stimmt. Ah, der Wildsalat, cool. Ah, okay, interessant. Das sieht so grusig aus, als würde ich jetzt wirklich nur essen. Das sind nicht auch so völlig sinnlose Dinger. Gekochte Bohnen. Mais, Steckrüben. Ach, das hätte ich vielleicht alles mal ausprobiert. Die Gerichte habe ich überhaupt noch nicht angeschaut. Keine Ahnung, wo das Ei. Ah, wahrscheinlich von den Hühnern dann. Ah, da. Gerösteter Kaffee. Okay. Ja, ich brauche dann einen zweiten Schrank, das sehe ich jetzt schon kommen. Eindeutig. Ja, machen wir noch, jetzt schauen wir noch schnell, was Kamillentee macht. Der macht wach. Okay, interessant. Gut, also ich denke, ich mache jetzt große Organisationsrunde im Ego-Mode und hole dann wieder zu uns etwas Interessantes gibt. Bis dahin sage ich Tschüss.